sind es so ein bisschen durch die Welt der Oper geschritten und haben uns Arien angehört, aus der italienischen Tradition, dann aus der deutschen Romantik bis hin zu Richard Wagner. Und jetzt kommen wir zu einer ganz anderen Gattung, nämlich zum Kunstlied. Diese Gattung ist entstanden in der Zeit der Romantik. Man hat Volkslieder gesammelt, das war die eine Richtung, und hat gleichzeitig auch Kunstlieder entstehen lassen. Kunstlieder waren meistens komponierte Lieder von namhaften Komponisten auf der Grundlage eines Gedichts, das man vorgefunden hat. Es wurde dann auch an sogenannten Liederabenden in den Salons vorgetragen von ausgebildeten Sängerinnen und Sängern. Das Volkslied hat man auch an anderen Stellen gepflegt und gesungen. Aber dieser Liederabend, der hatte Konjunktur im 19. Jahrhundert, und so gab es diese Gattung des Kunstlieds bis ins 20. Jahrhundert hinein. Es war eigentlich eine deutsche Erscheinung, obwohl man das dritte Lied, Long Time Ago, von Copland auch noch dazu rechnen kann. Auf eines möchte ich näher eingehen, das erste von Franz Schubert. Franz Schubert nennt man so ein bisschen denjenigen, der das Kunstlied salonfähig gemacht hat, wie es so schön heißt. Von ihm sind die ältesten Kunstlieder. Und das Lied Du bist die Ruh, man fragt sich auch wieder, ein Gedicht oder ein Gebet? Ein Gedicht von Friedrich Rückert liegt dem zugrunde. Und ich lese den Text dieses Gebetes. Er hat keine Ansprache, er redet zur Ruhe. Die Bibelkenner wissen, dass mit der Ruhe auch Gott identifiziert wird. Die Ruhe, die verheißen ist, dieser ewige Frieden oder die Verheißung Jesu, kommet her zu mir, alle mit euren Mühseligkeiten und Beladene, ich will euch Ruhe geben. Du bist die Ruhe, der Friede mild, die Sehnsucht, du und was sie stillt. Ich weihe dir vor Lust und Schmerz zur Wohnung hier mein Aug und Herz. Kehr ein bei mir und schließe du still hinter dir die Pforten zu. Treib andern Schmerz aus dieser Brust. Voll sei dies Herz von deiner Lust, dies Augenzelt von deinem Glanz, allein erhellt, o füll es ganz. Du bist die Ruhe. Thank you.
Dankeschön. Dankeschön. Vielen Dank. Dankeschön.
distance, moon a moving along. Tenderly her blue eyes distant, long time ago. Vielen Dank. Danke schön. Danke schön.